Hallo Melvin, schön dich zu treffen. Mein Name ist Dalia. Nein, nein, nein. Ich setze keinen Fuß in diesen Irrgarten. Ich bin mir sicher, du hast ein paar Mantis übersehen. Thank you.
Du bist wirklich ein toller Kämpfer. Jetzt kann ich endlich zu Dahlia zurück und meine Wunden versorgen. Nimm diesen Kuss als Dank und pass gut auf dich auf. Du bist wirklich ein toller Kämpfer. Jetzt kann ich endlich zu Dahlia zurück und meine Wunden versorgen. Melvin, natürlich kann ich mich an mein Versprechen erinnern. Für deine Mühen und weil du meine treue Gehilfin Sarina gerettet hast, gebe ich dir eine meiner Frühlingsblumen und dazu noch dieses Amulett der Magie. Ich habe wirklich viel für den nächsten Frühling vorzubereiten. Du bist wirklich ein toller Kämpfer. Jetzt kann ich endlich zu Dahlia zurück und meine Wunden finden. So, und was willst du denn jetzt von mir? Ich bin der ehrwürdige Wächter dieser Inseln hier. Normalerweise dürftest du... Natürlich hätte ich gerne einen Bogen. Hier! Das ist ja nun dein ganz spezieller Bogen. Glaube mir, es ist eine hervorragende Waffe. Viel Spaß noch mit deinem Bogen.
Für diese Seilbahn finde ich auf dieser Seite einfach keine Glocke. Ob ich vielleicht die Glocke auf der... Ich bin Lunicera, die Alchemistin in Jelon. Im Moment arbeite ich gerade an einem ganz speziellen Glückstrank, Hier in Jelon gibt es zahlreiche Seilbahnen, die dich von einer Plattform zur nächsten bringen. Oh, was soll ich nur machen? Was kann man nur tun? Meine... Ach, alles ist so traurig. Ich weiß... Ich habe gehört, dass du dich im Kampf mit dem Kobold... Ab
Pydia kümmert sich fürsorglich um. Ich bin Amber, die Meisterin des Sommers. Gerne gebe ich dir eine meiner roten Sommerblumen, aber im Moment bin ich ganz enttäuscht, weil ich die Melodie des Liedes des Sommers vergessen habe. Dabei würde ich so gerne ausprobieren, ob man Heliana dadurch... Weißt du, ich suche immer noch nach der Melodie des Lieds des Sommers. Wir sollten uns die anderen Lieder der Jahreszeiten noch einmal anschauen. Sie müssten alle nach dem gleichen Prinzip aufgebaut sein.